Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Illusion of Time of Pelzig. Ja, die Taube hat sich irgendwie als sehr schüchtern erwiesen, als ich dann hingegangen bin und mir das Vieh nochmal Akku gewollt. Das ist total irre hier vom Fenster rumgeflogen, während ich mal Aufnahme gemacht habe. Und kaum habe ich die letzte Episode beendet, macht's wieder und das Vieh ist weg. So gönnt man sich das doch. Okay, jetzt gucken wir doch erstmal, was es hier Schönes gibt und wir stellen uns hier doch mal an. So, Warteschlange. Kennt jeder in seinem Leben, hasst jeder. Ich persönlich finde es immer am schlimmsten in Warteschlange. Man steht da rum, man kennt da meistens die Leute vor und hinter sich nicht. Und dann steht man einfach nur dumm in der Gegend rum, dattelt meistens halt so da so seinem Smartphone rum und macht irgendwas anderes, um sich irgendwie abzulenken von dem ganzen Käse, der da abgeht. Aber, nee, Warteschlange ist etwas, das ist mir damals wie heute immer noch ein Graus. Und die geht anscheinend hier rein und sofort wieder raus. Und dann reden wir doch mal mit den Leuten. In dem Laden findet die beste Ware. Und du hier? Ich habe die Schlange gesehen und mich gewundert, warum so viele Leute da stehen. Ja, dann stellt man sich natürlich erstmal einfach mal um zu gucken, was hier abgeht. Das finde ich natürlich sinnvoll und fair. So, aber wir gucken erstmal natürlich, was es hier gibt. Das dauert immer und dauert. Das kann man irgendwie gar nicht verstehen. Man könnte es eher verstehen, wenn jetzt die Person reingeht. Und die rücken vorne auf und dann dauert es wieder eine Weile und der nächste kommt dann noch in einer Zeit rausgewatschelt, aber die gehen ja sofort dort durch. Und das muss wohl so spannend sein, dass man auch sofort wieder sich anstellt. Meine Güte. Also ich persönlich muss auch sagen, die ganze Gegend, die wir jetzt hier um und in Euro erkunden, war immer so, für mich als Kind habe ich das immer so empfunden, war das immer so unglaublich lange Streckeabschnitt, der sich immer ewig gezogen hat. Und vor allem dann dieser Dungeon, der um Euro kommt, kann ich zumindest mal erzählen, wir kriegen hier gemüsliche Statue, das macht es dann noch etwas frustrierender. Ist in etwa zu vergleichen mit, wie hieß sie dann die Stadt Phrygia oder Phrygia, wie auch immer man die Stadt ausspricht, mit der Diamantemine. Das war jetzt auch ein Dungeon, wo man nicht unbedingt die mystische Statue gleich kriegt hat. Aber es war ein Dungeon mit Hintergrund einfach. Dasselbe ist hier der Fall. Bei dem Dungeon, den wir hier angehen werden. Nichtsdestotrotz, der Dungeon, der bald dann kommt, entweder in der Episode noch oder in der nächsten, das war immer mein absoluter Hass-Dungeon. Je nachdem, ob man das in der Episode noch kriegen oder in der nächsten, entscheidet die Schlange, die mir hier anstehen. Aber das fand ich immer schon ultra ätzend. Da denkt man sich dann auch beim Anstehen, ja sag mal, hier muss es doch irgendwas extrem Tolles geben, ne? Also wenn man hier so ewig ansteht, gefühlte Stunde ansteht, und mir ist es auch schon passiert, wo jetzt der Knetkorb vor mir steht oder der Mooskorb, dass ich dann da einmal einen Schritt so blöd gerade ausgegangen bin und dann sind die sofort aufgerückt und man hat keinerlei Lücke mehr drin und muss sich wieder ganz hinterstellen. Das ist ultra ätzend. Oh Mann, so, jetzt darf ich es bloß nicht verpassen. Oh, das ist nicht, dass mir die Scheiße nochmal passiert. Ich bleib einfach so stehen und sobald der Hansel reingeht, gehe ich rein. Weil ich will nicht, dass ich hier und dann geht der Typ eventuell noch vor und ich laufe zu weit weg. Das kann sofort passieren. Ich weiß, es ist immens ätzend, aber wir wollen nicht, dass wir nochmal die ganze Scheiße von vorne machen müssen. Wir sind jetzt bei gut und gerne circa 4 Minuten und das nur mit A-Steher. Das ist schon ziemlich ätzend. So, jetzt aber, okay. Jetzt müssen wir auch wieder warten. Aber wir laufen so lang, bis man uns endlich reinlässt. Ich bin so ein richtig mieser Drängler. Aber erstmal noch einen Schluck Wasser trinke. Ja. Muss ich mittlerweile wirklich mal sagen, dass ich diesen Volvic-Tee mittlerweile sehr für mich entdeckt habe. Stilles Wasser mit ein bisschen Geschmack, mit so Teegeschmack, entweder mit fruchtiger Sorte oder mit so grüner Tee und Ingwer. Das ist eigentlich optimal, muss ich sagen. Das ist lecker und erfrischt. So, Verkäufer, bist du nicht mit dem Nil in die Stadt gekommen? Das Geschäft kehrt auch zu Rolek. Als Freund vom künftigen Firmenchef kannst du dir nehmen, was immer du willst. Na, das finde ich doch nett. Was ist denn das hier Nettes? Lebensmedizin. Ja komm, nimm mal doch. Das schmeckt wie Hundekurre.
Du bist jetzt stärker. Na cool, wir haben jetzt einen neuen Lebensknuppel gekriegt. Wobei ich nicht wissen will, woher der Willi weiß, wie Hundekure schmeckt. Ja, dunkle Medizin. Als Reiter mit. Das Zeug riecht ja wie ein Kuhflader. Aber Friedens dunkle Kraft ist jetzt so durch stärker Woche. Der dunkle Bettelmönch ist jetzt mächtiger Woche. Na, das finde ich doch ziemlich cool. Warum die anderen dann durch reingehen, wenn es nur sowas gibt, ist relativ fragwürdig. Aber naja, wenigstens weiß der Willi nicht, wie ein Kuhflader schmeckt, sondern nur wie er riecht. Boah. So. Jetzt Ham. Dankeschön. Ich hab zu danken. Definitiv, ich hab zu danken. Was ist mit dir? Willkommen in Euro, der Händlerstadt. Alles klar, und du hier? Zwischen der Häuser befinden sich viele dunkle Gassen. Ich glaube, da war noch irgendwas Lustiges, genau. Genau. Dann kann ich... Ah ja, okay, da kann ich einfach nur hier entlang. War da nicht auch noch irgendein anderer Weg, den ich gehen kann? Halte mal den Gaul an. Nee, tatsächlich nicht, nee. Hier vielleicht noch, oder? Nö. Okay, ich habe gedacht, da wäre noch was. Dann vielleicht hier? Nee. In dem Hintergebäude auch nicht, aber ich glaube, da war noch was. Ich glaube, da kriegen wir irgendwann einen Tipp da drauf, dass wir da hier gehen sollen. Zwei alte Herren streiten sich über etwas. Dorowski. Wahre Schöpfungskraft ist gewaltig, sie dröhnt wie ein Sturm. Und der Raskes. Alter Argeber, du liegst sicher. Du liegst, dass ich die Balke biegen. Über die auf dem Tempelberg aufbewahrte Teekanne ist ein Streit ausgebrochen. Träne, die Sellemols ein Geist vergossen hat, sind dort zu finden. Man sagt, die rett Menschen. Spürst du, eine seltsame Kraft geht von dir aus. Ich besitze einen sechsten Sinn für so etwas. Ich kann vieles fühlen, ohne es zu sehen. Wenn die Zeit reif ist, geh zum Tempelberg und guck da mal die Kante an. Rowski hat auf dem Willi seiner Karte Tempelberg eingezeichnet. Alla hopp. Da scheint ja wohl so einer zu sein, der über ähnliche Kräfte verfügt wie der Willi. Hier wohnen die weltberühmte Rowski und Eraskes, die Geigespieler. Die streiten ohne End. Genies sind schon sonderbar. Ja, das stimmt allerdings. Die meisten Genies haben wirklich irgendeinen ziemlich kräftigen Hau weg. Das kann man nicht anders sagen. Oder aber spitzelt der am Fenster um was mit euch drei? Ich bin Freezer, der Forscher, und ich wohne eigentlich auf Namek. Ich will in die Geschichte agieren als der Entdecker vom babylonischen Turm. Der Max. Ich freue mich, auf welche Expedition er uns das mal mitnimmt. Vielleicht hängt ganz von der Laune vom Freezer ab. Und du hier? Der Rudi. Ruine sind umwerfend. Ich kann die nächste Expedition kaum erwarten. Alla hopp. Ja, so möchte gern Abenteurer. Du ist ihnen aber der Vater vom Willi schon so vorkommen mit dem Vater vom Lanzerich. Die haben ja als erstes den Turm entdeckt. Ja, das ist das Männel, was hier lustig die ganze Zeit rauf und runter guckt. Ah, der Juwelier. Alla hopp. Nimm doch mal meine in Empfang. Okay, ich hab grad keine. Ja, das macht die Sache natürlich ein bisschen schwierig. Aber schön zu wissen, wo der rausspitzelt hier, der Kerl. Was mit euch jetzt, Zwilling? Sellemols bin ich mit meinem Bruder zum Tempelberg gegangen. Wir haben uns so verirrt. Riesepilze und Pflanzen wachsen dort. Das ist wie ein Labyrinth. Mit Hilfe von Pilztropper kann man geborstene Pflanzenstränge wieder zusammenfügen. Ja, ganz wie im richtigen Leben, ne? Was mit dir? Die Pilztropfen sind auch auf dem Berg zu finden. Du wirst wissen, was ich meine, wenn du dort bist. Alla hopp. Und ansonsten gibt's ja nichts mehr. Sorry, manchmal muss ich die Leute einfach so synchronisieren. Manchmal führt doch für mich kein Weg drauf vorbei. Hier war, glaube ich, noch was. Yay! Was ist das doch? Stimmt, da war das, wo man zu einem richtig düsteren Kapitel hier hingeht, ne? Das ist der Schrein. Der Präsident von der Firma kommt oft mit seiner Frau in der Art. Ja, ich weiß ja warum. Gewitterleid. Shrine, ja, da ist so eine Göttin oder heilige Jungfrau Maria oder was abgebildet. Man weiß es ja nicht so ganz, was für eine Religion die Leute hier anhängen. Na nur, der Wind kommt von der Statue. Wollen wir mal noch gucken? Ah ja. Und zack hat er das Ding zerschnetzelt und hier unten finden wir wieder was ganz, ganz Wichtiges. Das sind so ein paar, sogar schon ein paar gestorben. Erstmal die Fässer durchwühlen. Also ich finde, das ist auch wieder so ein, ja, rotes Juwel wieder gefunden. Das ist wieder so ein Moment im Spiel. Da weiß man irgendwie, was man davor halten soll. Dieses Sklaverei-Thema kommt immer wieder auf. Und ich habe früher immer gedacht, die tragen so Skimaske, diese Leute. So grüne Skimaske, die auch den Mund verbergen. Aber eigentlich sollen das wohl Bärte darstellen. Ich spreche nur etwas von der Sprache. Wir kommen von sehr weit her. In Euro musste ich den Spruch lernen, um weiterverkauft werden zu können. Die
Tote waren unsere Freunde. Ich konnte nicht helfen. Ich vermisse meine eigene Sprache, doch ich werde sie nie wieder sprechen. In der Nähe unserer Häuser verbreiten sich viele Seuchen. Schlimme Seuchen, die deinen Körper in Stein verwandeln. Ich war dort Sklave, also floh ich. Oh, Mann. Das ist schon richtig heftig. Wir können uns jetzt auch vorstellen, was die Firma Rolek ist. Das ist nur ein Deckmantel für die Sklaverei. Ja, und dann will wieder diese fröhliche Musik hier von der Stadt überhaupt nicht zu diesem, ja, zu dem dunklen Gesicht von der Stadt passen. Hier leben die Einwohner, Zutritt verboten. Jo, babbel nicht. Ah, okay, ja, tatsächlich, da kommen wir wirklich nicht rum. Aber so kommen wir wenigstens schnell wieder fort. Autsch, sorry, noch die Frau umgerempelt. Und dann können wir hier noch, ah ja, hier runter können wir auch nicht, da ist uns auch der Weg versperrt. Ja, das soll einfach nur anzeigen, was Euro eigentlich dann noch für eine relativ große Stadt ist. Und dass wir eigentlich hier nur das Geschäftsviertel von der Stadt betreten. Ja, wir haben ja auch schon die Hinweis gekriegt. Tempelberg, Pilze. Klingt ja jetzt schon sehr lustig. Oh, ich freue mich ja jetzt schon wie Bolle dort drauf. Sarkasmus lässt Grüße. Nee, das ist immer etwas, das gefällt mir nicht so gut. Ja, die Geschäftsstelle. Ja, genau. Wo dann noch ein paar Sklaven per Kiste mitgebracht werden, ne? Was ist hier noch? Ah ja, genau, das waren die wieder. Die haben wir schon gehört. So, dann gehen wir noch mal zu der Firma Rolek. Und sprechen dann mal mit einer tollen Eltern vom Nil, von einer absolut tolle Sklavehalter, aber erstmal einen Schluck trinken. Ich muss sagen, ich mag die Musik einfach. Frosch im Hals. Ne, ich muss sagen, mir persönlich gefällt die Musik echt. Die wirkt zwar so ein bisschen protzig und auf Adel getrimmt, aber mir gefällt so einfach die Musik. Was ist selber oder für andere zu leben, das ist die Frucht. Wir haben so viel Geld verdient, jetzt wollen wir das Recht von unserem Leben genießen. Du wärst der richtige Nachfolger für uns. Ja, mit dem Papa können wir also nicht retten. Na gut, dann gehen wir doch erstmal zum Tempelberg und gucken uns doch da mal das tolle Teekännchen an, was es da geben soll. Und dann können wir eventuell ein bisschen Aufschluss bringen, ja, das ist auch sehr guter Deutsch. Da können wir möglicherweise ein bisschen aufklären, was hier in der Firma eigentlich abgeht. So, Tempelberg. Über der Längsäquator geht's jetzt wieder. Hua und hua. Sehr schön. Der ist direkt am Längsäquator hier, der Tempelberg. Wie könnte es anders sein? Ach Gott, ich hasse das Gebiet. Auf der Spitze im Tempelberg befindet sich ein seltsamer Ort. Da wachsen Pilze größer als ich bin und überall sind riesige Pflanzenstiele verteilt. Stirb! So, die sind nämlich etwas lästig hier, die Biester. Autsch. Komm schon mal her, du Sausack. So, geht doch. Okay. Oh Mann, nee, ich mag das Gebiet überhaupt nicht. Allein schon, weil die Gegner hier ziemlich nervtötend sind. Und weil auch das ganze Gebiet ziemlich verworren ist mit der ganzen Pilzwachserei und so weiter und so fort. Also ich persönlich bin nie so wirklich warm geworden mit dem Gebiet. Muss ich ganz ehrlich gestehen. Huch. So. Aber eins muss man dem Gebiet definitiv lassen. Es ist sehr cool gestaltet. Also über die Gestaltung kann man definitiv nicht meckern, meiner Meinung nach. So, jetzt müssen wir gerade nochmal nachgucken. 3 Gegner sind noch da. So, der Schädli, da ist er. Herr Schädli. Na, Schädli, komm her. Hör auf, der Kreise hier zu ziehen, du Dachschädel. So. So rum. Heidewitzka, ich müsste mir mal irgendwann wirklich mal so einen Controller zulegen, den ich an der PC anknüpfe, aber ich weiß leider nicht, wie das funktioniert, um ehrlich zu sein. Deswegen spiele ich auch die ganze Zeit eigentlich nur die Emulator-Sache via Tastatur, via PC-Tastatur. Aber falls da jemand mal einen Trick parat hat, wie das funktioniert,
dass man eventuell einen alten Super Nintendo Controller oder irgendeinen anderen Controller anschließen kann. Und mit dem Emulator, ich benutze übrigens der SNES, dass man da möglicherweise jemand weiterhelfen könnte. Das wäre immens gierig. Da müsste ich nämlich nicht ständig diese lästige PC-Tastatur verwenden als Steuerung. Zumal ich mit PC-Steuerung eigentlich eh nie so wirklich warm geworden bin. Und eigentlich ja eher der absolute Controller-Typ bin, schon seit meiner Kindheit eigentlich. Komm schon her. So. Wie viele Gegner sind hier? Ui, Ende 20. Und ein Sphärenportal. Nein, das wollte ich da gar nicht. Hör doch auf. So, oh Gott. Da muss man jetzt auch noch zu allem Überfluss aufpassen, wo man hier läuft. Dass man nicht aus Versehen die Rampe gleich runterrennt. Okay, an den kommen wir so noch nicht dran. Gucken wir doch mal, wie man da möglicherweise dran kommen an den Hansel. Hoch, das sind gleich 3 von euch. Alter. Ja, da schlucke ich mal wieder ordentlich Schade hier. Komm, Willi. So, geht doch. Und erstmal die ganzen Gegner hier platt machen. Und dann schauen wir mal, ob der Kamerad sich hier möglicherweise rüber bequemt. Nö. Da brauchen wir dann, glaube ich, unser illustre Kraft. Sphäre-Portal ist da unten. Da brauche ich dann der Spin-Dash nochmal. Der Drehprügler, wie ich es genannt habe. Oh ja, die hasse ich genauso, die Kerle. Diese, weiß der Daimel, was das für Flötisten sind. Auf jeden Fall habe ich die früher immer für Zentaure gehalten, die man halt von vorne gesehen hat. Aber ich glaube, das sollen keine Zentaure sein. Die haben hier ganz normale menschliche Füße. Möglicherweise irgendwas wie ein Pan oder sowas, ne? Wie ein Satyr vielleicht. Okay, warte mal. Wie war dann das? Grün A-Larve. Dann L und R wie Zaue und dann in die Richtung Bollern. Ja, ne? Oh Mann, das ist natürlich immer etwas komplizierter, wenn man das auf der PC-Tastatur macht. Das kann jetzt aber eigentlich schon mal dauern, ihr liebe Leid. So, und... Na also, geht doch. Geht doch. Boah, der wieder... Flötenspieler des Wahnsinns. Oh Gott. Nein. Oh Mann. Aber hier kriegen wir auch noch einen weiterer immens interessante Charakter übrigens, nur so als Mini-Spoiler, um euch bei Laune zu halten. Ja, dann werden wir halt mit so einem freien Daniel wieder. Jetzt, nachdem sein Rot-A-Larve wie Zauber ein bisschen stärker Woche ist. Also ich glaube mich zumindest zu erinnern, dass man hier ein weiterer immens interessante und düstere Charakter noch kriegt, einfach nur um euer Interesse weiter hochzuschrauben. Weil, ja, ihr habt hier schon noch gesehen, dass du beim Sphäre-Portal durchaus noch eine Seite frei ist. Und dann haben wir dann die etwas größere Qual der Wahl. Aber alles zu seiner Zeit. So, dann können wir erstmal ein bisschen prügeln, während er hier lustig rumschwebt und denkt, er wäre in Sicherheit, der Goldkopf. Wer Baldur's Gate 2 bei mir gesehen hat, der wird das wahrscheinlich sofort mit dem optionale Boss im Spiel mit Kangax, dem Halbleichnam, verbindet, der ja auch so ein goldener, schwebender Schädel war. Aber gar zu mächtig sind die Schädel hier definitiv nicht. So, Scully, dann komm mal her. Okay, 4 Gegner sind hier noch frei. Okay, der kommt doch mal nicht hier. Moment. Da müsste ich gerade mal nochmal nachgucken, dass ich hier was verschnarcht habe. Nee, kann nicht sein. Da sind Gegner auf jeden Fall noch. Da muss ich irgendwas verschnarcht haben. Warte mal. Halte mal eine Gaula. Da wäre ich erst mal kurz zum Willi. Und dann kehren wir... Ups, dann kehren wir nochmal zurück und mutieren dann da nochmal zum freien Daniel. Und... können dann nochmal weitergehen. Aber ich glaube, irgendwas habe ich verschnarcht. Irgendwas muss ich ja verschnarcht haben, dass ich 4 Gegner einfach so übersehe habe. Das kann ja nicht sein. Das sollte auch nicht sein. So, da. Okay. Interessanterweise haben wir ja auch mit Freedan tatsächlich nur E-Kraft erlernt. Während wir mit Will jetzt eigentlich schon 3 Kräfte dahin. Moment, nee, das kann es nicht sein. Genau. Da war ja das, die große Pilzerei hier. Da hätte ich noch hier gemusst.
Aber du... Dummkopf. Aber du war Major. Also das kann es auch nicht wirklich sein. War dann da möglicherweise noch was? Nee. Hier rüber vielleicht? Ich will ja nichts verpassen hier, ne? Ah, und da. Ja, das erklärt so einiges mal wieder. Ja, wenn man ein bisschen zu voreilig ist und zu überzwerch an die Sache geht. Achso, schönes Pelzerwort. Dann kann so ein Quatsch natürlich immer locker passieren. Und so kriegt man natürlich auch unser Abwehr erhöht. So. Okay, das bringt dir nichts, Willi. Dann, den ich ja glatt sage, wir gehen wieder durch hier zurück und gehen wieder hoch. Das ist halt, glaube ich, auch so eine Sache, warum ich gerade den Dungeon hier nicht besonders mag. Weil hier auch Orientierung zum Teil gefrucht ist. Und wenn ihr mich schon mal gesehen habt in anderen Let's Plays und wenn ihr mich schon länger guckt, ihr wisst, ich habe die Orientierung von einer tote Kröte, die schon 3 Tage überfahre auf dem Weg liegt. Ich bin absolut hundsmiserabel, was Orientierung und so angeht. Das gebe ich jedes Mal immer wieder ehrlich zu, das Ganze. Okay, gut. Dann werden wir nochmal zum Freie Daniel, dunkle Ritter. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leute, hier mache ich dann auch gleich meinen Cut und wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Illusion of Time auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Euer Yankee.